Heimat geht es. Heimat geht es ganz gut. An Heimat geht es doch. Aus all diese Sachen, die ich gewissen habe, kann ich Plastik machen, den sich an der Natur zersetzt. Und dem ist der Science, der weiß, wie das geht. Hey, Mr. Science, du kannst doch nicht einfach Plastik mit Kompostofel mischen. Aber das habe ich schon gar nicht gemacht. Die heutigen Plastiken sind aus biodegradablem Kunststoff. Und dafür nennen sie auch Bioplastiken. Die zersetzen sich genauso sehr wie als Grumpreschwellen. Und das Beste ist, die meisten von den Plastiken gehen sogar aus Grumpreschwellen gemacht. Was mit den Bioplastiken oder Biopolymere, wie sie auch heißen, auf sich hat, das weiß ich heute an meinem Experiment. Für Bioplastik herzustellen, brauchen wir sich just ein bisschen Grumpe stärkt, dann ein bisschen Wasser, ein bisschen Glycerin. Farbe ist für das Ganze ein bisschen schön zu machen. Und da wird das Ganze erhitzt. Das ist also quasi ein Mehlsauce. Ja, stärkt die Kohlglow ab und dabei entsteht ein dickflüssige Masse. Stärkt kann in sich stark vergrößert so viel stellen wie Spaghetti. Wenn das feucht geht, dann verflechten die sich an den Nähen. Der Glycerin, den wir stark gemacht haben, die lädt sich zwischen die Fäden und verhindert, dass wenn die heute drüschen, dass das Sprock an hart wird. Der Glycerin ist also der Weichmacher von unserem Bioplastik. Und das Sauce, der kippen ich lo über das Bull hier. Die dann trischen muss. Aber weil das ein bisschen lang dauert, habe ich das schon mal vorbereitet. Das hier sieht tatsächlich wie Plastik aus, aber ist es dann auch so elastisch wie normale Plastik? War nicht schlecht. Das kann den auch ein bisschen drauf heilen. Aber die heute Bioplastiken herstellen, die haben doch schon ein bisschen mehr ausgereiften Techniken. Okay, und was ist da der Unterschied zwischen dem Bioplastik und dem anderen? Aber ja, den Bioplastik, wie all die anderen Plastiken auch, besteht aus langen Ketten. Und stärkt aus ein langen Zuckerketten zum Beispiel. Aber Bakterien wie das können das Zuckerketten splicken. Die Polyethylen, also die Normalplastiken zum Beispiel, aus eine Langketten von Ethylen. Und die sind viel mehr fest gebunden wie Zuckern. Und die kriegen Bakterien gar nicht gesplickt. Ja, du stellst dich natürlich froh, hat diesen Bioplastik nach überhaupt viel mit der eigentlichen Stärke zu dienen. Kann eine Bakterie aus einem Kompost auch diese Plastik zersetzen. Das kann ich mal an dem Minute-Kompost überprüfen. Hier kommen alle guten Trinkpubellen aus dem ganzen Minute zusammen. Und wie ihr seht, sind hier am Dreck nicht nur Gemäßschulen dran, sondern auch viel Tuten, Biotuten, aber leider auch ganz viel Normaltuten. Das ist aber eine Sauerei. Ja, und das kann dem Kompost schäden. Aber trotzdem geht alles bei ihnen ganz graff geschreddert. Und dann geht es für 10 Wochen an die Kompostierungsanlage. Und dahin gehen ich mal gucken. Also, do Ragoen gebe ich zwar nicht an den Platz. Boah, hier drinnen schaffen Bakterien. Dadurch sind da mehr wie 70 Grad. Das heißt tropische Bedingungen, aber bei weitem keine so gute Luft. Da musst du just nachgucken, ob der Bioplastik auch anderem rauskommt oder nicht. Ja, alles, was sich bei der Kompostierung nicht zersaat wird, das wird hier rausgesifft und lebt auf diesen Tipp. Das ist noch viel Plastik, den die Leute an die geringe Tonne geheuen. An Mr. Science,
Hast du etwas verloren? Moin. Ma sech hoffen ich, dat ich neich drin fanne, weil ich sich nämlich no Bioplastik an. Ich will gucken, ob ich das Sachen herum fanne. Die Tuten fandst du halt sicherlich nicht mehr. Die sind biologisch aufbaubar und zersetzen sich während der Kompostierung zu 100%. Okay. Von den Barketten halt, die sind ein bisschen mehr dick, die dauern ein bisschen mehr lang, aber auch nach 10 Wochen Kompostierung sind die zu 100% zersat. So mit den Bioplastik schuld den der nicht im Kompost? Nein, der schadet nichts, aber er bringt auch nichts, weil im Bioplastik selber keine Nährstoffe drin sind und das zu 100% zerfällt. Und wer ist beim normalen Plastik? Der normale Grundstoffe natürlich nicht. Den müssen wir mühevoll raussortieren, raussieben, sodass im Kompost dann kein mehr drin ist. Okay, das heißt am Endeffekt als Bioplastik eine gute Sache, weil sogar wenn sich nur 10 Wochen an der Kompostierungsanlage noch nicht zersat hat, da geben sich ja Dono an der Natur zersetzen. Nee, aufgepasst, Bioplastik ist gezeichnet, und zwar mit diesem Logo. Und überall, wo dieses Logo nicht drauf ist, da könnte Plastik an die ganz normal schwarz probieren.